Hallihallo, herzlich willkommen auf meinem Kanal Kreuz Dame. Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute ein Unboxing-Video, wie man schon unschwer erkennen kann. Denn ich habe wieder ein Paket erhalten von meinem Kooperationspartner Painting Fairy Cross Stitch. Ihr seht ja links oben den Shopnamen eingeblendet und rechts oben seht ihr den Rabattcode. Der lautet Kreuz Dame, alles in Großbuchstaben, und mit diesem Rabattcode könnt ihr 5% auf eure Bestellung sparen. Ja, wie gesagt, ich habe dieses Paket erhalten von meinem Kooperationspartner. Das heißt, die Produkte wurden mir kostenlos zur Verfügung gestellt von Painting Fairy Cross Stitch. Heute nach dem Motto Sommer trifft Winter, denn ich habe mir 2 Stickkits ausgesucht, eines zum Thema Sommer und ein anderes zum Thema Winter. Also schauen wir gleich in den Karton. Ich nehme mal alles raus. Ja, ist leer. Und dann gebe ich das zur Seite, damit wir Platz haben und alles in Ruhe anschauen können. Also wir haben wie immer die üblichen Flyer. Also ich bin überzeugt, die kennt mittlerweile ein jeder. Es handelt sich dabei um die Produktion von Painting Fairy Cross Stitch und auch um die ägyptischen Baumwollgarne. Es gibt 482 Farben davon. Ja. Und auch noch hier diese Anleitung. Hier kann man nachlesen, wie man dann am Ende das Stickbild auswaschen soll. Ja, und auch hier nochmal die 482 Farben von ägyptischen Baumwollgarn. Ja, diese Flyer sind in jeder Bestellung dabei. Und was auch noch in jeder Bestellung dabei ist, ist ein Toolkit. Also ein Toolkit für alle Sticksets, egal wie viele Sticksets ihr bestellt. Ihr erhaltet nur ein Toolkit. Auch diesmal in einem Organza-Säckchen, heute ein weißer Organza mit Monden und Sternen. Wir haben dreimal Flossbobbins, die gedacht sind zum Baken der Fäden. Also falls jemand diese Backmethode bevorzugt, sind die wirklich ideal für die Fäden. Dann haben wir dreimal Silikonfingerhüte in der Größe 3. Wir haben eine Schere, eine spitze Schere. Die mag ich sehr gerne. Und dann haben wir auch noch Nadeln. Ihr seht schon, Größe 26. Ja, Größe 26. Und es sind 8 Stück Nadeln dabei. Ja, das ist das Toolkit in diesen Organza-Säckchen. Dann habe ich auch wieder eine Garnprobe erhalten. Also ich weiß nicht, ob in jeder Bestellung eine Garnprobe dabei ist, aber bei den Kooperationen ist immer eine Garnprobe dabei. Wie gesagt, Painting Fairy hat ja das eigene Garn. Ihr seht hier auch den Aufdruck von Painting Fairy. Und ich habe die Farbnummer 826. Ein wunderschöner Blauton. Kommt auf jeden Fall in mein Lager, denn mittlerweile habe ich ja einige Projekte, die ich mit dem Garn von Painting Fairy sticke, und ich sage euch, es ist absolut empfehlenswert. Zum einen ist es natürlich recht günstig, das Garn. Es kostet eine Docke so um die 30 Cent. Und zum anderen, ja, stickt es sich
meiner Meinung nach besser als das DMC-Garn. Das erste Stickkit, das ich mir ausgesucht habe, zu dem Motto Sommer trifft Winter. Und das ist dieses Stickkit. Also eigentlich ein Teilbild, ein Rundbild könnte man sagen. Und das sind, ich glaube, das sind Glockenblumen, würde ich sagen. Ja, es heißt Round Floral Series Morning Glory. Also Sonnenaufgang sozusagen. Wir haben hier die Glockenblumen, auch hier noch Blumen im Hintergrund, den Baum und ja, einen Sonnenaufgang. Von dieser Serie gibt es auch noch andere Blumen, also da weiß ich, gibt es noch Gänseblümchen, dann gibt es auch noch Löwenzahn und Mohnblumen. Ja, das sind die, die mir jetzt einfallen. Ja, das habe ich mir ausgesucht. Dann schauen wir uns die Legende an. Oh, das hat doch einiges an Farben. Und zwar, hier sind 44 einfache Farben. Dazu muss man sagen, dass manche Farben natürlich mehrmals gelistet sind. Zum Beispiel hier sieht man die 791, denn da wird auch Backstitch damit gemacht. Ja, es wird volles Kreuz gestickt und Backstitch. Und ihr seht hier dann auf der rechten Spalte haben wir noch die Mischfäden und da haben wir 11 verschiedene Mischfäden noch dabei, also Mischfarben. Wir haben 2, 4, 6 Backstitches und ansonsten es wird nur im vollen Kreuz gestickt. Danach haben wir hier noch die Anleitung und ihr seht schon, es hat doch einiges an Backstitches. Ja, also da ist schon einiges zu tun. Es sieht zwar nicht sehr groß aus, das Motiv, aber es ist doch sehr umfangreich durch die vielen Backstitches. Ja, dann schauen wir uns den Stoff an. Ich habe es mir ausgesucht in 16 Count. Also ihr seht, es ist nicht so klein, wenn ich hier meine Hand dazu lege. Und es wird 160 mal 160 Stiche groß. Wie gesagt, 16 Count Vordruck. Ja, wie üblich, der Stoff ist umsäumt bei Painting Fairy und der Druck ist ausgezeichnet. Und ich würde sagen, es ist nicht viel Konfetti. Wir haben schon einiges an Farbwechsel hier zu sticken, aber hier haben wir auch Color Blocking, große Flächen Color Blocking und auch hier, wie ihr sehen könnt, also das ist der Hintergrund, aber hier wird tatsächlich alles mit vollem Kreuz gestickt, also keine halben Kreuze, auch nicht der Hintergrund. Ja, hier unten ist es mehr Farbwechsel, aber so richtiges Konfetti kann ich jetzt nicht erkennen. Ja, der Druck ist nicht verschwommen, er ist ganz, ganz klar, aber sollte doch mal etwas verschwimmen und das Symbol nicht lesbar sein, dann hat man ja noch die Papieranleitung dazu, wo man nachschauen kann. Ja, ein sehr, sehr schönes Motiv, gefällt mir sehr gut, diese Glockenblumen. Und jetzt bin ich noch gespannt auf die Garnfarben, also da muss ja einiges an Lila und Gelb dabei sein.
Und das sind die Garnkarten und dieses Mal ist das Karton, also Pappe, keine Kunststoff-Garnkarten. Das überrascht mich jetzt, weil doch einiges an Farben dabei ist. Und wir haben hier 30 und wir haben 42 Farben. 2, 4, 6, ja, 42 Farben, also 2 Garnkarten dabei, aber diesmal leider nicht in den Kunststoff-Garnkarten, sondern dieser Karton. Ja, viel Lila natürlich, wie zu erwarten. Ein bisschen Grün und natürlich auch ein bisschen Gelb, Rot und Orange-Brauntöne. Das ist hier im Bereich des Baumes beziehungsweise ja rund um den Sonnenaufgang. Ja, die lila Töne sind ja wunderschön, absolut schöne Farben. Ja, das sind die Garnkarten. Das wäre dann auch schon das erste Stickkit. Jetzt zum Thema Sommer. Ich finde, das passt hervorragend für den Sommer. Diese Glockenblumen. Dann werde ich das gleich noch einpacken. Also wie gesagt, wenn ihr auch nachshoppen möchtet, dann verwendet meinen Rabattcode KreuzDame, um 5% zu sparen. Das lohnt sich dann wirklich. So. Hier wieder diese Druckknopftaschen, die mag ich ja sehr gerne, kann man ganz einfach immer wieder verschließen. Und hier haben wir das nächste Stickkit, auch Druckknopftasche. Und dieses Stickkit ist zum Thema Winter. Ich gebe das mal zur Seite und ja, was habe ich mir ausgesucht? Oh, ich habe schon was gesehen. Und zwar dieses Tee, Kaffee, Kakao trinkende Mädchen. Das gefällt mir sehr gut, das Motiv. Ja, ein richtiges Wintermotiv, das Mädchen mit Mütze, mit Pullover, würde ich sagen. Ja, ein ganz tolles Motiv. Ich sehe schon, sie trinkt Tee. Denn das Motiv heißt Warm Tea in Winter, also ein warmer Tee im Winter. Da bin ich ja auch gespannt, wie das Gesicht rauskommt bei diesem Motiv. Ja, die Legende. Oh, da ist einiges zu tun, sehe ich schon. Ja, wir haben nämlich volles Kreuz, halbes Kreuz, Viertelstich, dann weiß ich nicht, was das jetzt bedeutet. Das sind chinesische Schriftzeichen. Dann haben wir Backstitch. Ja, und hinten seht ihr die DMC-Nummer. Ja, das muss ich mir erst übersetzen, was das sein soll. Ihr seht schon, wir haben hier 46 einfache Farben. Wir haben einiges, ich werde ein bisschen raus euch das Ganze zeigen, einiges an halben Stichen, Viertelstichen, ja auch einiges an Backstitches, also ein sehr umfangreiches Motiv. Und es geht ja noch weiter, denn auf der zweiten Seite haben wir die Mischfarben. Und da haben wir 2, 4, 6, 8, 11 Mischfarben auch. Und auch hier mit halbem und Viertelstich. Hier gibt's noch eine Erklärung auf Chinesisch. Wie gesagt, das muss ich mir erst übersetzen. Hier wird beschrieben, was zweifädig gestickt wird und was einfädig gestickt wird. Ja, wie gesagt, das muss ich mir auf jeden Fall übersetzen. Ja, aber das Motiv ist ja wirklich wunderschön.
Ja, passendes Wintermotiv. Ich liebe ja Winter- und Herbstmotive, habe ich euch ja schon mehrmals erzählt. Ja, dann kommen wir zum Stoff und der ist tatsächlich nicht so groß. Ihr seht schon, ich habe hier eine A4-Seite daneben liegen, also von der Größe her. Ich habe mir 16 Count ausgesucht und er wird 163 Stiche breit und 175 Stiche hoch. Ja, keine Ahnung, wo da Viertelstiche und halbe Stiche hinkommen. Das muss ich mir dann in Ruhe noch anschauen. Ja, wir haben auch hier sehr, sehr viel Farbwechsel. Ich komme mal näher. Also einiges an Farbwechsel. Ähm, aber gar nicht so schlimm mit Konfetti, sondern auch hier eher Farbwechsel. Ja, ich habe keine Ahnung, wo man da wirklich diese halben Viertelstiche setzt. Ja, Backstitches kann ich ja mal in der Anleitung nachschauen. Und ihr seht, da ist nicht so viel an Backstitches zu machen. Also vereinzelt nur ein paar. Ja, ganz wenige Backstitches eigentlich, aber trotzdem einige Farben an Backstitches. Ja, auch hier seht ihr, der Stoff ist wieder umsäumt. Wir haben jetzt am Stoff keine Legende aufgedruckt, sondern nur das Bild an sich ist aufgedruckt und ich habe, wie schon gesagt, 16 Count mir ausgesucht bei diesem Wintermotiv. Ja, dann kommen wir zu den Farben. Und hier haben, oh entschuldigt, hier haben wir wieder die Kunststoffgarnkarten. Und zwar haben wir 43 Farben, natürlich alles dezente Farben, hauptsächlich braun, grau, Weißtöne. Ja, ist wie zu erwarten natürlich bei diesem Motiv. Ja, sehr dezente Farben und auch hier, wie gesagt, braun-Weißtöne, hier so ein Grau-Blauton. Ja, alles sehr, sehr dezente Farben, 44 Farben auf den Kunststoffkarten. Und dann habe ich noch entdeckt, wir haben auch ein Sondergarn dabei, würde ich sagen. Das habe ich tatsächlich nicht gewusst, dass das auch dabei ist. Wir schauen mal rein. Wahrscheinlich wird das wieder zum Mischen verwendet werden. Und wir haben hier ein Silberton, Silbergarn, Farbennummer E415. Ich glaube, man kann das gut erkennen, dass es so ein Metallic-Garn ist. Dann haben wir die E815 und auch da, glaube ich, kann man gut erkennen, dass es auch ein Metallic-Garn ist. Und dann noch die E301, das ist ein Braunton. Ja, wirkt auch etwas metallisch. Das ist ja mal interessant. Das heißt, wir haben hier noch diese Metallic-Fäden dabei. Muss ich nochmal in die Legende nachschauen. Und ihr seht hier unten abgebildet E301, 415 und 815. Und da werden tatsächlich normale Kreuze damit gestickt. Hier noch mit der E415 auch Backstitches. Okay, also nicht so wie ich dachte.
zum Mischen der Fäden, denn die Mischfäden haben keine E-Nummer dabei. Also die Metallic-Fäden werden tatsächlich alleine gestickt. Ich finde dieses Silber ja so schön. Aber auch das Rot, dieses 815, metallische Rot. Toll. Also mit dem habe ich jetzt nicht gerechnet, dass hier auch noch so Metallfäden dabei sind. Da bin ich ja gespannt, wie sich das sticken lässt. Ich sticke zwar gerade an einem Motiv, das hat Goldfäden dabei, aber diese Farben hatte ich noch in keinem Kit dabei. Ja, auch ein wunderschönes Motiv. Das Wintermotiv, der Warm Tea in Winter ist das. Ich packe das nur wieder alles ein. So. Und die Mischfäden, ich werde das jetzt nur so einfach einpacken. Ja, meine Lieben, ich bin mal gespannt, zu welchem Motiv ihr eher tendiert. Also mir gefallen ja beide sehr gut. Also zum einen das Sommermotiv, diese Glockenblumen, oder eher das Wintermotiv. Schreibt mir das mal gern in die Kommentare. Und ja, ich freue mich drauf, von euch zu hören. Und dann verabschiede ich mich auch schon. Ich hoffe, wir sehen uns wieder im nächsten Video. Bis dahin, bleibt gesund und habt eine schöne Zeit. Tschüss!